Sali zusammen, ich bin der gute Krüger und heute ist auch wieder mit dabei der Janus. Hey, hoi und Sali zusammen. Es ist ja schon eine Weile her gewesen bis vom letzten Part. Jetzt aber Part Nummer 3 am Start. Und ja, jetzt gehen wir in die nächste Welt und schauen, was uns da erwartet, oder? Ganz genau, ich bin auch schon sehr gespannt drauf. Zack, Hut drauf, tun wir da mal die Münze rein und schauen, was passiert. Wir haben ja da im letzten Part haben wir ja genug Monde gesammelt da für unser Schiff. Und ja. Auf geht's, die Kugel glüht und ich denke, jetzt wird sich das Schiff aus dem Felsen erheben. Oh ja, da haben wir. Die Odyssee ist funktionstüchtig. Tipptopp, da brauchen wir. So, jetzt geht's. Ah, das ist schon Bowser. Ah, und jetzt sehen wir die ganze Welt als Übersicht, wo wir durchgehen. Okay. Wir haben genügend Energie, um ins Wüstenland zu reisen. Dann wollen wir mal die Hubfrau Peach retten. Genau, möchtest du ansteuern? Ist ganz einfach. Wähle Wüstenland, drücke A und schon geht's los. Zack, machen wir und ab ins Wüstenland. So, jetzt haben wir abgehoben und da sehen wir nochmal eigentlich ganz einen schönen Überblick über das Kaskadenland. Genau. Ich finde, die Map ist wirklich schön gemacht. Ja, mal schauen, wie so die nächste designt ist. Die ist ja noch eigentlich relativ klein gewesen. Mal schauen, wie die nächste wird. Ja. Gut, aber eben, das ist jetzt mal so ein bisschen Startmap gewesen, um mal ein bisschen schauen, wie so das Spiel ist und so. Quasi à la Tutorial. Genau, ja, mal schauen. Mal schauen, ob uns da die nächste Welt ein bisschen mehr fordert, oder? Möglich ist es, möglich ist es. Auf jeden Fall, Guetzli-Krieger, jetzt fahren wir ab. Ah, jetzt haben wir auch schon Captain-Mützen auf, oder? Weil wir ja auf einem Schiff sind. Absolut. Na, wie gefalle ich dir als Kapitänsmütze? Ganz schön fesch, oder? Also, wo waren wir stehen geblieben? Das Ungeheuer schimpft sich Bowser, richtig gut. Mit der Odyssee holen wir ihn in 0, nichts ein. Wo wir gerade ein bisschen Zeit haben, können wir ja ein paar Kleinigkeiten nachlesen. Reisetipp, Stampfattacke. Um mit Blöcken oder Gegnern unter dir oder Bodenunebenheiten fertig zu werden, geht nichts über eine Stampfattacke. Drücke ZL in der Luft, um mit Hilfe einer Stampfattacke alles unter dir zu pulverisieren. Das wird uns bestimmt weiterhelfen. Falls du mal was nachschlagen möchtest, kannst du jederzeit einen Blick in die Anleitung werfen. Ich sage jetzt auch, Stampfattacke ist ja bekannt. Ich glaube, seit Super Mario 64 kennen wir die Genau, ja, ist Stampfattacke. immer wieder mit dabei und ja gut, das ist oft da mit der Anleitung und so. Schauen wir doch mal, was hier über das Wüstenland steht. Wie der Name vermuten lässt, ist es von Sand bedeckt und wohl auch ziemlich heiß. Dort gibt es Ruinen zu sehen und jetzt kommt's, den sogenannten Ring der Einheit. Der bindet Leute wie ein Ehering. Dieser Bowser klingt ja ganz nach jemandem, der eine kostbare Antiquität für seine Scheinhochzeit stehlen würde. Also es geht einfach da um den Ring, wo wir wahrscheinlich holen werden müssen, oder? Ich nehme es an, wir werden den Bowser zuvor kommen müssen. Da sehen wir die Brutzelebene. Tönt schon vielversprechend. Wir irritieren allerdings die Eiszäpfe. Genau, ja, das ist eigentlich nicht so typisch für eine Wüste, aber ja. Oben auf den Ruinenturm. Alles klar, da oben ist der Mond. Wir haben es geschafft. Unsere erste Fahrt mit der Odyssee war ein voller Erfolg. Es ist furchtbar kalt und ich dachte immer, in der Wüste wäre es heiß. Warum leuchtet es auf der Turmspitze? Ist das etwa ein Powermond? Sieht so aus, also. Ja, auf geht's, würde ich sagen. Da sind so violette Dinger. Salut. Mir ist so kalt. Was ist hier nur passiert? Alles fror auf einmal ein. Alles klar. Checkpoint. Da unten haben wir einen Cap Store. Siehst du da? Tatsächlich ein Cap Store. Da mal rein. Willkommen in unserem Shop. Okay, ja. Mal Schauen, hier ob's die steigen. Gibt, oder? Okay, ja. Herzlich willkommen. Reden wir mal kurz über deine Münzen, die du besitzt, und deine Spezialmünzen. Münzen kannst du überall einsetzen. Spezialmünzen kannst du nur in dem Land, in dem du sie gefunden hast, ausgeben. Okay? Hallo. Ja, du kannst leben im Mond und Ohne Hose. Ja, ich würde sagen. Also ein fancy Anzug, aber okay, man kann einen Mond kaufen für 100 Münzen, fair und Ich leben. meine, wir haben 500 Münzen, wieso nicht, oder? Ja, okay, ja. Hat er noch einen Lager kann schauen an, hä? Ja, so ist es. Gerade ausgeplündert, okay. Schon haben wir einen Mond. Eigentlich kannst du kaum in der Mond zu leben. Sogar der Hund hat einen Hut, habe ich jetzt gerade gesehen. Der da Was da. sagt der zweite? Hallo! Der verkauft mit diesen Spezialdingen, oder haben wir halt logischerweise noch keinen gesammelt. Ja, klar, ja. Okay. Okay. Ja, gut. Ja, in dem Fall sammeln wir mal fleissig die Münzen. Vielleicht gehen wir wieder mal da in den Shop etwas gönnen. Der fancy Anzug hat mir noch gefallen. Ja, das ist nicht schlecht gewesen. Er würde sich schon besser machen als mit der Latzhose, ne? Ah, okay, im Crazy Cap haben wir also eingekehrt, jetzt können wir eigentlich weitergehen. Genau. Also gut, Dann gehen wir mal da Richtung Haumon, würde man ich würde sagen. so sagen. Schau mal, Bowsers Fußspuren. Alles klar, werden wir da. Ui, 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 Gumbas. Ja, fertig da. Gut. So. Ja, da natürlich der Gumbas, ist schon klar. So, Jetzt da noch rein. Gut. So. Da ein Kugelwilli. Hopp, und wir bewegen uns im Kugelwilli fort. Und da haben wir richtige Münzen absahnen. Oh. Und da hinten haben wir doch schon mal wieder einen Mond. Ja, sieht nicht Ah, so aus. ein Kugelwilli könnte man da drin. Stimmt. Da der Kugelwilli rein. Und zack, ein Mond. Das gehört, sehen wir doch gern. Ja, tätschen wir die anderen gerade auf. Mal schauen, was drin ist, oder? Vielleicht hat es da noch Münze in den anderen drin. Vielleicht ist das auch einfach noch ein Hindernis gewesen. Ja. Mal Münze sind wir gehabt. Ja, wenn man noch den Stern kriegt, Ja, ja, fix. Mond da. Schau, ob das Gell, man so bleibt halt immer noch bei den Sternen. Die sind einfach gebräuchlicher bei Mario. So. So, super. Folge, wir können auch wieder zurückfahren. Oh. Bevor es komplett. Oh, haben wir können. Oh, der hat nicht gut. Der hat mich verwünscht. Gut, Gehen wir da ab und auf. runter. Ein paar Münzen gönnen. Gut. Jetzt wissen wir, für die violetten Teile sind. Ja, beim ersten Level habe ich keine Shoppingmeile entdeckt, bin ich Nein, ehrlich. keine, vielleicht haben wir die irgendwie auch ausgelassen oder so, ich weiß nicht. Ob es da eine gibt. Weil rein theoretisch gesehen müssen wir dann in jedem Level In haben. dem Fall schon. Aber eben, wir haben ja. Oh nein, was mache ich? Was Nein, mache gut. Wow. Ah, du bist nicht wieder hochgekommen. ich? Alles klar, keine Ahnung, wie das passiert ist, aber wenn sie überlebt. Okay. Oh, das ist nicht so schlau gewesen. Aber eine Münze rein. Ah, ich hätte schon gern so einen Anzug mit der Krawatte, sieht so fest aus. Ja, wir schauen nachher mal nochmal an den Shop vorbei. Okay, Oldschool FTW. Müssen wir da rüber, ne? Mhm. Zack, das ist nicht so allzu geschickt. Ich meine, wir können uns nicht aufjuchen. Machen wir die schnell. Zack. Oh, gutzlich, Jäger. Nur noch eins, mit dem gescheiteres Leben gekauft. Wieso haben wir eigentlich nicht noch ein Leben gekauft? Oh. Wo da? Ja, du kannst doch sicher anstossen da, oder? Ja. Du, der war echt nicht schlau gemacht, aber echt nicht besonders gut gespielt, wenn ich ehrlich bin. Dafür haben wir nochmal einen Mond. Okay, es lohnt sich halt echt, um irgendwie alle Sachen. Da hinten wäre noch ein Herz gewesen, ja. Jetzt gesehen. Wo ist das Herz? Ja, gut, ganz hinten und dahinter schaust. Ja, von da, wo wir gekommen sind. Oh, pass auf, pass auf, pass auf. Ja gut, da holen wir jetzt. Nein, es kostet Da uns holen dann wir den Mond da schnell mit dem Kugel. Ah ja. Wenn er noch kommt. So, zack. Ah gut, da könnte man zwar zum Herz überfahren. Ah gut. Ah nein, wir müssen absteigen. Ah, dort, ja. Ah, oder so. Ja, das ist auch schön, da hat mir jetzt auch gefallen. Wir riskieren aber nichts fürs Herz. Ich würde sagen, wir gehen weiter. Da runter. Zum Schalter, hat einen Schalter da unten. Ja, oh. Da sind wieder die Kollegen, hä? Gut, aber jetzt sind wir gleich wieder da hinten, oder? Ja. Ah, da kann man das Herz gleich holen. Geht, jetzt gehen wir weiter. Gut. Ah, der kommt da nicht hin. Ah, Gut, aber das Herz jetzt haben wir jetzt noch wieder voll zu leben. Ja gut, aber ich kann nicht zusetzen. Ah. Nein, in dem Fall nicht, hat es jetzt Münzen gegeben, ist ja schön. Auf und ab. Aber jetzt noch mal der Teil. Ja, dann haben wir mal gutes Krieg an. Schaust, gell? Top, gerade einen raus, super Sache. Und jetzt aber der Oldschool-Part, der uns das letzte Mal ein bisschen gefordert hat. He? Oh! Ah! Ah, gut zu. Schnell gewesen. Ah ja. Gut. Besser als das letzte Mal, Ah, ja? du nimmst gerade den Kollegen, okay. So, Oh, gut, geht schneller nicht da ist. Aua, aua. So, jetzt sind wir noch schon an dieser Ah, Pyramide der war alles gut da. Ja, ich muss wirklich sagen, so oldschool liegt mir gerade im Moment nicht so. Lange ist her gewesen. Seit dem letzten Mal richtig Oldschool-Feeling. Wohl wahr. Und jetzt läuft schon ein bisschen. Aber ich denke, da geht der Ah. meisten so, die das Game spielen. Ich meine, ich denke, einige werden das noch gar nie gespielt haben. Für einige wird es wirklich da ist das erste Mal sein, dass man da... Genau, Ja, ja, halt die, die gespielt. neu eben ja, mit Mario so quasi angefangen haben. Oh. Gut. Ah! Nein! Oh. Puh. Zack. Und da haben wir doch schon wieder einen. Gut, jetzt haben wir den da auf Oben auf dem Ruinturm. Genau. Aber es gibt da oben, wie wir gesehen haben, gleich noch einige zum Sammeln. Ja. Mhm. Sieht ein bisschen speziell aus, aber okay. Gehen wir weiter. Mondstück im Sand. Oh. Ah, okay, das sind jetzt aber nicht die normalen Powermonde. So am Schauen. Ah. So, weiter geht's. Ja, wo ist denn das? Was ist mit dem? Oh. Oh. War schlau gewesen oder nicht? Ja, nicht Oh. so schlecht. He? Der geht auch machen. Ja, Ja, was? Oh ja. Ah, schöne Sache. Violett. Oh! Ah, da muss er sein. Das habe ich schon gedacht, jetzt ist, glaube ich, nur Glück passiert, oder nein? Ah, jetzt gibt's eh. Ja, genau. Ja, da rund ist grad. Oh nein, jetzt kommt. Oh. Ja. Ah, jetzt hört es aber gar nicht mehr auf. He? Jetzt sind wir auch wirklich voll im Ding drin. Gut, da. Jetzt sind wir da bei unserem Kollegen da. Mhm. Ja, greift jetzt, also ist jetzt Ah, auch da wieder müssen wir jetzt. einzelne so Dinger Ja, sammeln. da wird man da hinten jetzt geht auch nochmal eins. Ja. Oh, so Fußspuren wieder. He? So. Gut. Ja, das ist schon ausschauen. Ah, schau da auf dem Ah, ja, kochenden dort Wasser. sammeln wir Also, das sind so tolles Vögel, die in der Luft sitzen. Ja. Probieren wir mal so einen Skater. Aha. Sonnenblick. Aha. Ah, okay, das heisst, die Vögel Ja, sitzen auch gar nicht in der Luft, sondern auf dem Mürli, wo einfach gerade ein bisschen unsichtbar ist, je nachdem. Ja, okay. Gut. Holen wir doch locker lässig noch die anderen Stückchen, oder? Was meinst du? Da oben haben wir noch ein Ja. Stückchen. Da auch, schau. Oh. Auf beiden. Eins weit hin und eins ist da oben. Da und da weiter hin ist doch nochmal eins. Ah nein, das ist ein Mond, das ist ein Mond. Ja. Da hinten haben wir noch ein Stückchen. Gut, ja, dann haben wir dann nur noch so etwas oben. Ja? Mhm. So. Gerade uns auch kommen mit diesen Dingen. Sehr gut. Ja gut, dann gehen wir doch dort rauf. Ich weiß nicht, wenn wir Ja, wir gehen mit dem Kollegen da, oder? So. Weil ich habe nämlich nicht gesehen, eben, dass man da drüber laufen kann. Aha. Ja, schon. Jetzt müssen wir schauen, können wir da vor. Ah, wenn wir da abbiegen. Da rein hätten wir auf eine Münze. Ah ja gut, können wir uns ja noch Münzen unsichtbar, okay. Gut. Gehen wir da noch zurück. So. So, dann haben wir da die fünf Mondstück gefunden. Ah, und jetzt erscheint dort unten, wo noch die Strahlen waren, erscheint gerade der nächste Powermond. Ich würde sagen, gehen wir runter. Der bleibt jetzt hier oben sitzen für die nächste Zeit. Ja. So, Luis, Dieser Bowser scheint ja ganz schön sauer gewesen zu sein. So. Zack, haben wir den nächsten. Das ist doch 1A. Mondstück im Sand, ein Mond für dich. So, das ist doch super. Aber da gibt es wahnsinnig viel hey, in dem Level. Und jetzt geht da die auf dem Kopf stehende Pyramiden auf. Genau. Hilfe. Kopfstandpyramide. Du bist der Bowser. Aha. Schon, ja, da sieht nach einem Bossfight aus da oben. Mhm. Da gibt fix einen. Ja gut, auf geht's, oder? Genau. Da nicht gerade unbedingt das Loch ab, wäre ein bisschen hässlich, habe ich das Gefühl. Also, der kommt gerade über. Gut, da wollen wir nichts anbrennen. Hm? Ja. Was hat die da für Probleme? Was ist bei der Kopfstadtpyramide los? Die sind bestimmt auf unseren Ring der Einheit scharf. Ah, alles klar, das ist der oben, ja. Gut, das bedeutet, ja. Was hat der Kollege da? Ich bin so durch den Wind, drei meiner kleinen Schafe sind verschwunden. Bring sie zu mir zurück, bitte. Schafe. Okay. Weizen. Ah, da sind ja Schafe. Ah ja. Oh, das war jetzt nicht gut gewesen. Was? Ja, ich weiß nicht, kann man da drüber? Ah ja. Ah ja, du kannst Schafe jagen. Okay, bring uns doch ein Schaf. Oh! Ich weiss nicht, ob da ein Unglück passieren könnte. Er hat sich einen gemütlichen Platz ausgesucht zum Schafhalt, zum Schafe Hat jetzt züchten. so eins, ja. Ja. Ich soll mir die anderen auch mal Ja, komm, mal schauen. Also wenn wir sie gerade gesehen haben. Ja. Siehst du noch? Ah, ja. Da haben wir gerade noch mal eins. Komm, rein, rein. Aha. Oh. Oh, da ist doch jetzt viel schon gewesen, die falsche Richtung. Ah, dort hinten haben wir noch jetzt noch das letzte. Und da hinten ist ein Auto. Hast du schon jemand in einem Mario-Spiel ein Auto gesehen? Nein. So, ja, kein Wunder, an den Chef gehen, ist ein bisschen lausig zum Essen da. Okay, und da steht ein normaler Typ noch dort. Mensch. Ein Kunde wartet schon auf mich, aber so wie es aussieht, komme ich hier erstmal nicht weg. Okay. Taxi. Oh, jetzt hat er den Kuchen aufgemacht. Oh, was haben wir da noch? Ah, Münze. Oh, jetzt habe ich ein Schaf. Ah! Super. Ein Taxi gefallen, alles klar. Okay, Der nice. Schafe, holen wir da noch schnell. Dann gibt er sicher auch noch mal einen Mond, nehme ich jetzt mal an. Ah, ich hoff's. Wäre sonst auch ein bisschen enttäuscht. Oh. Sollen wir mal drauf gehen? Krass. Jetzt wird's richtig fliegen. Gut. So. Ah ja. Ah, der Kollege zeigt sich von der grosszügigen Seite. So haben wir's doch gern. Merci Danke mal. dir. Schafhüten in den Dünen. Gut. Gut, jetzt würde ich sagen, ja, gehen wir in die Pyramide. Ja, ich glaube, schau mal, oder? Was ist da mit dieser Bushaltestelle los da? Speziell. Nicht, ah. Alles klar, dann geht's los. Der will auch etwas da. Das Brautpaar Bowser und Peach ist dort hinein. Ich glaube, es hat es auf den legendären Ring der Einheit abgesehen. Ja, okay, da haben wir vermutet. Jetzt klären wir doch die Sache geschwind, oder? Genau. Im Inneren der Kopfstandpyramide. Ah, Aha. Was ist das Vogelwilli-Gameplay da? Ja. Oh, ist nicht passiert. He? Oh, Achtung, Guetzli-Krieger, es gibt wieder ein bisschen 2D-Action. Jetzt kommt wieder Da müssen wir uns jetzt wieder mal alle zusammenreissen. So. Aha, auf dem Kopf. Das war früher noch nicht bei diesen Games, oder? Weiss nicht. So, Oh, nice. Easy going, würde ich sagen. Bis jetzt. Bis jetzt. Jetzt, ja. Oh, Gut, aber oh, es ich heisst, weiss es nicht, wie locker. da gerade passiert ist. Gut, sind wir doch froh, mehr wollen wir doch auch gar nicht. Ja, es geht im gleichen Stil weiter. Kompass. Ganz komisch irgendwie, wenn er das so nicht. Weiß jetzt auch nicht. Wow. Aber Ah, die spawnen da drin. Oh. Gut, ein Timeline für den Mario. Wow. Puh. Da ist jetzt gleich wieder zurück zum Anfang gewesen, hä? Ja, jetzt geht wir erschrocken. Kommst und gehen Kugel William. Ja, gibt Angenehmes, aber der geht locker drüber. Und wird zu einem normalen, okay. Ah, da kannst du halt die Mauer reinhauen. Super. So, machen wir das. Zack. Und tschüss. Da hinten hat sich da etwas drin. Dann müssen wir einen Billy haben. Gut, hey, ich könnte in allen noch etwas drin, aber wenn wir mal. So. Aha, Nichts mehr. Ah, das ist schon das Da. können wir brauchen. Aber da ein Willi über vermutlich. Ja, voll. Okay, ja, easy going. So. Ach, locker gewesen, locker, locker. Zack, oh, jetzt noch ein Kaktus. Da, sammeln wir die Rings noch. Gut. Wunderbar, nice. So gesehen dann von der Pyramide, ja? Sind wir schon oben? Mhm. Ich glaub's. Ja, fix. Da haben wir doch gerne noch ein Leben parat. Ja, dann haben wir da Leben, sonst sehe ich da gar nichts. Ja, am Bosen ist Schiff natürlich, aber das. Gut, ja, in dem Fall. Stellen wir uns den mal. Ja, könnten wieder die anderen, glaube ich. Habe ich schon gedacht, weil ich ein bisschen zu früh war mit dem Bowser. Ich suche den Ring da einen, den hat der Bowser-Chef sich schon gekrallt. Ihr armen Schnüffler seid aber allein nicht zu seiner Hochzeit eingeladen. Ah, jetzt haben wir Also wir gegen Brutal kämpfen. Hä? Oh. Okay, die macht einen fancy Eindruck. Ja. Was kann man da, wie kann man da etwas machen? Ja, ich komme da mal schon raus. Kannst du in den See? Okay. Ich probier's nachher schnell. Ah, Oh, das ist schon super. Gut, gehen wir da drin. Oh, offensichtlich kann man drin. Aha. Wow, Ah, du kannst den Brunnen reinlatschen. Meinst du? Ich glaube, wenn du den letzten triffst, schießt der Kopf an. Der Blues wird man wahrscheinlich schon wieder so schwierig. Ich glaube. Ah, den kannst du auch werfen. Ah, jetzt wird's wieder. Du musst aber auch noch aufpassen, dass ich nicht trifft und Ja. zurücksticken. Ja, Sicht drauf, habe ich's. Oh, schau, jetzt haben wir noch einen ohne nie getatscht. Einmal hat es nicht viel Fahrungs gehabt, hä? Und jetzt ist vorbei. Vorbei! Haben wir sie weggeputzt? Es sieht so aus. Okay, Guetzli-Krieger, das ist gut gelaufen. Ja, drei Stück haben wir da. Nice. Ein Multimond haben wir abkassiert. Sehr schön. Kopfstandpyramide Showdown. So, was passiert jetzt? Wir fliegen in die Luft. Okay. Ah, jetzt sind wir wieder wieder Odyssey zurück, hä? Tipptopp. Pyramide geht. Pyramide erhebt sich jetzt. Und bleibt in der Luft stehen. Das Loch in der Wüste. Ah, jetzt kann man runter. Diese miese Broodal hat's uns echt nicht leicht gemacht, aber wir greifen uns weiter in unsere Monde. Oh, die Kopfsteinpyramide schwebt und es ist erheblich kälter geworden. War hier Bowser am Werk? Der Kerl bringt immer nur alles durcheinander. Gut, ich würde sagen, wir machen jetzt nochmal einen kleinen Cut. Genau, ja. Und sehen uns bald wieder zu Part 4, wenn es so heißt Let's Play Together Mario Odyssey. Genau, macht's gut. Ich hoffe, euch hat der Part gefallen und bis zum nächsten Mal. Einen schönen zusammen. Tschüss.